In diesem Video spiele ich GeoGuessr gegen diesen jungen, wunderschönen Mann aus Deutschland. Wir werden die Map Deutsche Städte spielen und hier hat Henk einen entscheidenden Vorteil gegenüber mir. Er ist Deutscher. 3, Also. 2, 1, go. So, okay. Wir spielen jetzt eine Runde GeoGuessr gegen Maelo. Bruder, das ist ja meine Gegend. Das ist ja legit meine Gegend. Das ist die Binnenalster. War ich auch schon so oft. Let's go, okay. Also ich bin jetzt muted und wir sind. Also ich muss ja jetzt 1 Minute 30 Zeit, um rauszufinden, wo wir sind. Wempe. Scheiße, ich glaube, Henke könnte das direkt raus. Oh! Doch, ist easy. Das ist Hamburg, oder? Da war ich schon. Ja, das ist Hamburg, das ist Hamburg. Hier ist so eine Einkaufs-Europapassage. Ja, das kennt man, das kennt man. Okay, easy. Also das ist schon mal ein easy Bet, aber das weiß Henke hundertprozentig auch sofort. Das weiß Henke sofort, aber jetzt muss ich aber noch rausfinden, wo das ist. Es muss hier sein. Ich glaube, es muss hier sein, aber ich gehe nochmal zurück an den Start. Also hier ist dieser See, beziehungsweise, wie heißt das hier? Binnenalster, genau, das ist das. Hier vorne ist die Brücke, ja, das ist die Binnenalster. Sind hier. Also, aber jetzt muss ich noch rausfinden, wo genau wir hier sind. Und zwar hier bei diesem Tourismusteil. Ich weiß nicht genau, was das ist hier. Wir sind so hier auf dieser Höhe. Ich habe noch 22 Sekunden, Digga. Das muss sein. Das muss sein. Ich hoffe, Henke kennt das nicht, aber hundertprozentig als Deutscher, der so viel in allen Städten gewesen ist, der weiß das hundertprozentig. Warte, jetzt nichts verreißen, ja doch hier. Let's go, wir gehen rein in die Masse. Boom, Alter, let's go, baby. Er war auch da. Holy shit, er war auch da. Okay, aber er war weiter weg als ich. Er hat nicht 5000 Punkte. Let's go. Nächste Runde, zweite Runde. Play next round. Oh, Bruder, das könnte ein bisschen schwierig sein. Archerstraße. Es wird irgendein Dorf sein. Oh, Bruder. Wo ist das, Alter? Kann man ein Kennzeichen was erkennen? Nee. Scheiße. Das ist immer die Kacke, wenn das immer automatisch alles ausgeblendet ist. Oh, es sieht aber, ohne es despektierlich zu machen, es sieht nach Ostdeutschland aus tatsächlich. Es sieht sehr, sehr nach irgendwie Brandenburg. Stadt Leipzig. Oh, Bruder. Okay, ey, ich bin gestresst. Oh nein. Oh, das Macherstraße, die Macherstraße. Ist das eine Stadt oder was? What the fuck? Okay, egal. Nicht beeinflussen lassen. Auf jeden Fall wieder mal Deutschland-Manier. Alles ist geblurrt. Und im Zweifel, wenn man nicht weiß, wo es ist, dort guessen, wo am meisten Bevölkerungsdichte ist. Und zwar in NRW. 50 Sekunden habe ich noch Zeit. Das ist schlecht. Das sieht sehr, sehr schlecht aus. Mein erster Gedanke war NRW-mäßig und dann München, aber es könnte alles falsch sein. Oh, hier vorne ist was. Bitte, bitte gönn noch mal. 20 Sekunden. Vertrieb, Trockenbau. Doch, hier muss doch was stehen. Nein, es steht nichts. 10 Sekunden, 10 Sekunden. Leipzig, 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 Leipzig. Oh, Digga, bin ich in Polen? Ja, moin. Liebert Kolkwitz. Fuck. Hä? Ich hab doch gedrückt. Oh mein Gott, das war zu spät. Ich muss einen Safe Guess eigentlich machen. Oh mein Gott. Okay, jetzt habe ich's verrissen, glaube ich, dadurch. 10, bei 5 Sekunden muss ich reingehen. Ich muss reingehen. Ich sag NRW. Köln, Köln, Köln. Nein, ist falsch. Oh mein Gott, nein! Henk hat nicht geguesst! Henk hat keinen Guess abgegeben, Digga! Er hat die Zeit vergessen. Es war in Leipzig, Bro. Ich sag mal so, es ist noch möglich, dass er mich noch reinholt. Ich sag noch nicht, dass es zu Ende ist. Aber mal schauen, let's go, nächste Runde. Also wirklich als Deutscher schlechter zu sein als ein Schweizer, schon ein bisschen peinlich, muss ich sagen. Nächste Runde. Okay, hier an diesen Abfalldingern, das kann man doch hier erkennen, oder? Das müsste man doch erkennen können. Papierpappe, okay, das sieht man hier nicht. Also es sieht auf jeden Fall... Warte mal. Sieht auf jeden Fall aus wie Hamburg, weil so rote Brickhäuser und so erinnert einen an Hamburg, aber können natürlich auch komplett dumm sein und könnte irgendwie Berlin oder sowas sein. Brezler Weg, Prenzlau, nee, das hat nichts damit zu tun, ne? Hier vielleicht Bauenergie, haha! Hamburg, Hamburg halt. Hansestadt Hamburg, haha, genau. Hansestadt Hamburg. Wir sind in Hamburg. Okay, wir sind in Hamburg. Die Straße verläuft nach Südwesten und die Straße heißt noch 16 Sekunden. Das werde ich niemals rausfinden. Oh, fuck. Das sieht aus nach Hamburg. Kenn ich die Straße sogar? Nach so Poppenbüttel aus oder Wandsbek oder so. Das ist auf jeden Fall Hamburg. Ja, hier aus Bad Segeberg. Möbelkraft, kennt man, Klassiker. Ja, guck mal, ich mache erst mal Sicherheitshalber, bevor hier irgendwas schief geht. Ist auf jeden Fall so östlich Hamburg. Muss Winterhude sein oder so ein Scheiß. Oder Horn. Ist irgendwie in die Richtung. So Barmbek, ah, es kann Barmbek Süd sein. Nee, es ist eigentlich schon weiter raus. Ah, ich bin mir nicht ganz sicher. Alsterkrugchaussee. Finde ich die irgendwo? Ich bin auf jeden Fall sicher, dass ich auf der richtigen Ecke bin. Jetzt habe ich noch 19 Sekunden. Flughafenapotheke. Dann muss es hier oben Poppenbüttel sein. Nee, scheiße. Oh mein Gott. Ich habe zu weit hochgeklickt. Oh mein Gott, los. Ja. Ey, Hamburg, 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 Hamburg. Irgendwo außerhalb, nach Südwesten, so hier mäßig. Ich sag einfach hier außen, bitte gönn, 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 2, 1 und let's go, baby! Aber gut, also ich sag mal so, Henke war nicht schlecht. Henke war fast am gleichen Ort wie ich, fast gleich weit weg wie ich. Ich war beim vorherigen Guess näher dran. Oh Gott, was sind das denn für Schilder? Hängt da eine Deutschlandfahne? Hing da gerade eine? Ja. Oh. Haben wir wieder eine Wild Guess auf Ostdeutschland tatsächlich? No pun intended. So. Was für eine Verkehrsgesellschaft? VAG. VAG. VAG? VAG? Was fängt denn mit V an? Spannend, das ist spannend, Baby. Okay, hier vorne steht so ein Reisebus. Privatweg, natürlich immer in Deutschland ist privat, privat, privat. Komm nicht auf unser Grundstück. Was ist das für ein Bus? VIP Theater Cruiser. Erster Gedanke, so vom Vibe her, wäre Berlin gewesen. Aber pff, kann ich jetzt nicht sagen, ob das irgendwie stimmt oder richtig oder falsch ist. Vielleicht hier vorne? Hier steht auch nichts drauf. Mann, Mann, Mann. Noch 37 Sekunden, noch 37 Sekunden. Nicht mehr so lange Zeit, Digga. Bahnhof N Eibach. Okay. Was ist das denn? Hier Eibacher Straße. Okay, schade. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich gehe nochmal zurück an die Stadt. Ich gehe nochmal zurück an die Stadt. N, nein, na, Eibach. Was? Alter. Nee, klingelt gar nicht bei mir. Oh, ein bisschen rausfahren, da können irgendwelche Ortsschilder sein. Schneller, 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 schneller. Oh, Messe. Hey, ich hab doch einen Guess gemacht. Oh, scheiße. Oh mein Gott. Ich muss Guesses machen. Oh, ich bin so scheiße stupid, Alter. Ich habe keine Ahnung, welcher Stadt wir sind. Erster Gedanke war immer noch Berlin, aber es könnte auch komplett falsch sein. Ich bin immer noch auf Berlin. Ich sag bisher Berlin. Fahrschule Kästner in Nürnberg. Wir sind in Nürnberg. Oh mein Gott, das war clutch, dass ich das noch gesehen habe. Nürnberg, Nürnberg, Nürnberg. Ich sag einfach hier außerhalb. Eine Sekunde noch Zeit, Baby. Boom, Alter! Kann mir mal einer sagen, warum Henke noch schon wieder nicht geguesst hat? Wie kann man das verpennen, Digga? Wie kann er das verpennen? Letzte Runde, letztes Glück, Baby. Let's go. So lost kann keiner sein wie Henke. Okay, letzte Runde. Wird er diese Runde guessen? Das ist jetzt meine gute alte Frage, ob er diese Runde guessen wird oder nicht. Oh mein Gott. Können doch mal Lichter anmachen. Ja, moin. Sieht man mich besser. Oh, das könnte Bayern sein. Dr. Egon Jüttner ist ein CDU-Schild. Okay, wir sind nicht in Bayern. Oh, das gibt Aufschluss. Das gibt Aufschluss. Litfaßsäulen, sehr wichtig. Litfaßsäulen, sehr, sehr wichtig. Ist da was mit Magdeburg? Nee, ne? Okay. Ey, sicherheitshalber erstmal auf Berlin. Litfaßsäulen, da kann ich jetzt gar nichts rauslesen. Sprungbrett. Ja, Sprungbrett, Sprungbrett. Was für Sprungbrett, Amanakim? Neckarstraße. Ja, aber das ist Bayern. Das war Mannheim. Ich hab richtig reingeschissen. Oh mein Gott. Ja, also wäre ich nicht so lost gewesen, hätte ich mal Guesses gemacht, wäre es besser gewesen. Muss auf jeden Fall noch eine Runde machen. Warte mal jetzt hier. Das sieht aus. Naja, was soll ich sagen? Hermann-Löns-Straße. Okay. Ich habe keine Ahnung, wo das sein könnte. Aber könnte München sein wegen diesen Straßenbahnen. Die sind ja in München so ein Ding. Glaube ich, zumindest. Oh, hier ist ein Fernsehturm. Warte mal, hier ist so ein Fernsehturm. Das ist nicht der von Berlin. Das sieht auch nicht aus wie der von Stuttgart, soweit mir ist. Christian-Morgenstern-Straße. Ich würde sagen, wir sind eher in München. Warum ich das denke, kann ich euch nicht sagen, weil ich gar keine Anhaltspunkte habe. Aber doch wegen der Straßenbahn, weil die hier lang fährt, würde ich jetzt einfach mal guessen, wir sind in München. Ich guess jetzt einfach mal München und schau nochmal hier hin. Mannheim, wir sind in Mannheim. Oh mein Gott. Okay, zum Glück habe ich das noch gefunden. Wir sind in Mannheim. Und zwar, wo ist die Straßenbahn? Let's go, baby! Let's go! Sü, baby! Ich habe alle Städte gewusst, glaub. Nee, habe ich alle Städte gewusst? Keine Ahnung. Aber ich, Unmute mich jetzt mal und hör mal, was Henke zu sagen hat. Bruder, ich habe einfach vergessen, auf Ich Guess hab's- zu drücken. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Ich hab so geklickt und dann habe ich gesehen, oh, der Brede hat auf den Äquator geklickt. Ich glaube, das war nicht der. Ich glaube, Digga, das war hab ich nicht gewollt. Ich will noch eine Runde, ich will noch eine Runde. Wir machen auf jeden Fall noch eine Runde. Wie viele Punkte muss hattest auch du noch- aber? Oh, warte, scheiße. Du hattest 9900, ich hatte 19.000 Punkte. Also, ja. Bruder, jetzt, ich brauche eine neue Runde, da zieh ich dich ab, 100 Pro. Okay, ziehst du mich ab in der zweiten Runde? Ich zieh dich ab in der zweiten Runde. Okay, dann schauen wir Ich mal. schwöre, ich schwöre. 3, 2, 1, go. Let's go. Henke wieder die zweite Runde. Okay. Ich würde sagen, ich habe keine Ahnung, wo das ist. Das hier könnte man kennen. Diese Kirche, aber es ist, glaube ich, eine kleinere Stadt. Sieht schon mal nicht so bekannt aus irgendwie. Also so Städte, die ich jetzt so schon gehabt habe in GeoGuessr. Elektroanlagen. Bro, wie soll ich das rausfinden? Was ist das für ein Steinbäcker? Ich habe noch keine Ahnung. Also wirklich noch keine Ahnung. Noch 35 Sekunden. Null Ahnung. Das könnte die Runde sein für Henke, Digga. Scheiße. Ich muss mich anstrengen. Ich muss mich anstrengen. Okay, wo sind wir? Hamburg. Wieder Hamburg. Aber es ist eine Ecke, die ich nicht kenne. Aber es sind norddeutsche Straßenschilder. Okay, ich mache aber erstmal Norddeutschland. Safe. Reinhardtsdietz liegt wie Moli. Boah, Alter, was ist denn hier? Es ist Norddeutschland, hundertprozentig. Ja, HVV, ganz klar. Aber wo? Mann, ich habe das Gefühl, ich kenne das. Digga, ist das Oldesloe? Nee, Mümmelmannsberg. Oh Gott, aber wo war der? Mümmelmannsberg war doch hier raus, oder? Bruder, wo ist Mümmelmannsberg? Das weiß ich ja gar nicht mehr. Mümmelmannsberg. Okay, ich war okay nah dran. Ich war okay nah dran. Es sieht so aus, als könnte es eher in Norddeutschland sein. So wegen diesen roten Backsteinhütten. Würde ich jetzt sagen. Aber ich könnte mich auch komplett täuschen. Es sieht so Buxtehude-Type Beat aus. So Monte-mäßig. So, also könnte so sowas sein. Aber ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich sage jetzt einfach in Nähe Hamburg. Es könnte auch komplett falsch sein. Ein bisschen außerhalb von Hamburg. Let's go, baby. Oh mein Gott, es war in Hamburg. Oh, und Henke war näher dran. Henke war näher dran. Ich glaube, der kennt das. Ich glaube, der kommt dort aus der Ecke. Ich glaube, der kommt dort aus der Ecke. Der kennt Hamburg. Verdammt nochmal. Also hier sieht schon mal besser aus. Sieht schon mal mehr nach Süden aus als vorhin. Einfach nicht stressen lassen. Das ist so die Devise, wisst ihr? Einfach auf ganz entspannt spielen und dann wird dann einfach irgendwann Singles Elite Partner. Oha, das wäre was für Henke, Digga. Straße. Okay, sagt mir jetzt auf Anhieb gar nichts hier. Wieder Hamburg? Oh, da war doch was Wichtiges. Da war doch was Wichtiges. Essen. Essen, Essen, Essen. Autobahn Richtung Essen. Wo haben wir denn Essen? Ist wie weit weg hier? So. A52. Wichtig. D Unterrad. Müsste ja Düsseldorf sein, oder? Auf was für einer Straße sind wir? Wer ist die Straße? Ich habe schon einen Guess gelegt, naja. Theodorstraße. Vielleicht ist es hier irgendwo. Ja, war nicht verkehrt. War nicht krass verkehrt. Wo könnte das sein, Bro? Also, Rheinische Post. Wir sind in NRW, sage ich jetzt einfach mal. Wir sind in NRW. Es erinnert mich so ein bisschen an Düsseldorf mäßig. Mann, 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 Mann. Ah, hier vorne, hier vorne. Hier muss ich schnell lesen, wo wir sind. Also, hier steht Essen, D Unterrad, Düsseldorf oder Dortmund oder Düsseldorf. Düsseldorf oder Dortmund sind wir auf jeden Fall. Düsseldorf oder Dortmund. Ich glaube, es ist Düsseldorf. Ich glaube, es ist eher Düsseldorf. Oder was ist näher an Essen? Dortmund? Dortmund, komm, wir gehen doch dort. Ich vertraue. Ich vertraue nicht auf meine Intuition. Bitte gönn! Ey, ich sag die ganze Zeit Düsseldorf wie so ein Dulli und klick dann auf Dortmund. Ich bin so dumm. Scheiße, okay. Okay, scheiße. Okay, das ist jetzt richtig peinlich. Oha. Deutsches San Francisco. Das riecht doch wieder nach Norden, Alter. Henke ist vorne. Henke ist vorne und zwar by quite a margin. Er ist ziemlich weit vorne. Das heißt, ich muss mich jetzt wirklich am Riemen reißen. Ich rede jetzt vielleicht ein bisschen weniger, dafür konzentriere ich mich ein bisschen mehr, wo wir hier sein könnten. Beziehungsweise move einfach ein bisschen schneller und lese einfach schnell, schnell, schnell. Bochum. Düsseldorf. Ist das jetzt Essen? Da würde ich ja beknackt werden. Ist das jetzt einfach der Gegenpol sozusagen? Gruger, Rüttenscheid, Düsseldorf, links geht's nach Bochum. Düsseldorf. Oder ist es Duisburg? Ja, das weiß ich jetzt gar nicht. Ich habe jetzt Essen als Tipp, aber ist auch nicht so gut, wa? Oh, der war actually strong. War wirklich der Gegenpol. Essen Süd. Essen, wir sind in Essen. Wichtig, wichtig. Essen Süd, Haltestelle. Aber jetzt finden wir noch raus, genau wo wir sind, in der Straße. Ich gehe schon mal nach Essen, damit ich das hab. Essen, Essen Süd. Essen Süd muss ja hier sein, Südviertel. Essen, ich klicke mal schon mal eben rauf. Also wir gehen jetzt nochmal hier die Straße rausfinden. Die Straße, die verläuft in Südosten. Südosten, das heißt in diese Richtung. So, in diese Richtung, das könnte hier sein. Essen Kronprinzenstraße, nee. Hier, Richard-Wagner-Straße, Rellinghauser Straße. Richard-Wagner-Straße, Richard-Wagner-Straße, Rellinghauser Straße, Rellinghauser Straße. Ich schaffe ich nicht mehr. Kronprinzenstraße. Ja, okay. Nice! Nice, nice, nice. Wir waren näher dran, wir waren näher dran. Aber der Scheiß ist, Henke war auch in Essen. Das heißt, ich bin natürlich näher dran als er, aber er war auch nahe dran. Das heißt, er ist noch vorne. So, was haben wir hier? Boah, gut bürgerlich. Haltestellenschilder HVV. Kienhagen. Okay, schon mal Hamburger Gegend. Könnte aber hier hinten tatsächlich so Rissen sein oder so ein Scheiß. Oder Wedel. Sieht auf jeden Fall jetzt nicht so schlecht aus hier. Schöne Häuser. Ah. Aber da hinten ist auch so ein bisschen weltliche Gegend. Nächste Runde. Okay, jetzt muss ich mich wirklich am Riemen reißen. Das ist scheiße, das sieht wieder nach Hamburg mäßig aus. Heulandhagen. Heulandhagen und die Straße heißt Klaus-Schaumann-Straße. Richtung Süden. Aber es sieht nirgends nach Stadt aus. Es sieht nirgends aus, als ob wir in der Stadt wären. Ich würde aber sagen, Richtung Hamburg mäßig. Also es könnte auch gefühlt sein, wo Harry Potter aufgewachsen ist. So ein Ding ist das nämlich. In der Schweiz sieht es nirgends so aus. Sieht es nirgends so aus. Das könnte genauso Bergedorf sein. Okay. Okay, Straßenschild suchen. Straßenschild suchen. Ich brauche den Hint. Bruder, hier müssen noch Straßenschilder sein. Der muss doch hier irgendwo anzeigen, wo es hingeht. Okay. Und es war Bergedorf. Mann! Hätte ich wissen können. Hä, ich wusste es ja actually. Ich sage jetzt einfach mal Hamburg. Außerhalb von Hamburg einfach mal. Hier, größere Straße. Bitte gönn, gönn, gönn. Aral-Tankstelle. Okay, sie steht nichts. Hier vielleicht, hier vorne noch 8 Sekunden. Ich muss reingehen. Es bringt nichts mehr. Es hilft nichts. Ich muss reingehen. Hamburg. Ich muss reingehen. Oh mein Gott, let's go, baby. Let's go, let's go. Ich war wieder näher dran. Ich war wieder näher dran. Ich war wieder näher dran, Digga. Ich glaube, jetzt kommt die allerletzte Runde, wo ich Henke noch besiegen kann. Also wirklich, die letzte Runde. Wieder Hamburg. Direkt, es war jetzt, den Fehler mache ich nochmal, direkt einloggen. HVV Hamburg. Oh, wichtig, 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 wichtig. Zentrum. Da geht's zur A1. Dann muss es hier irgendwo sein. Oh, warte, wo fährt man denn rein über die A1? Moorfleet? Nee. Hier. Letzte Runde, wo ich Henke einholen kann. Let's go, okay. McDonald's ist da. Hier vorne sieht man direkt, wo man. HH Zentrum. Oh mein Gott, okay, Hamburg. Hamburg, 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 Hamburg. Wieder Hamburg. Alles Hamburg. Das ist doch zum Kotzen. Er kennt das sicher. Er kommt ja aus Hamburg, glaub. Was ist denn das für eine Straße? Mengestraße. Wilhelmsburg. Wilhelmsburg, hier! Hier irgendwo, hier ist es doch. Pflegezentrum Wilhelmsburg. Mengestraße. Hier! Das muss hier sein. Ist das doch, das könnte sein, die Brücke. Oh, das war ein Heavy Hitter. Das war ein Heavy Hitter. Oh, jetzt bin ich gespannt, wie viele Punkte der Penner hat. Das war aber auch leichter diesmal. Das war diesmal leichter. Aber es wäre halt peinlich, wenn er mich besiegt, weißt du, weil er ist halt einfach Schweizer so. Der darf sich hier nicht so gut auskennen wie ich. Aber ich hätte jetzt Glück, dass viel mit Hamburg war. Das erkenne ich halt relativ zackig. Gut, der eine mit Bergedorf war gut verrissen, aber sonst habe ich eigentlich alles relativ gut getroffen. Okay, Hamburg, Kirchdorf und Bürgerhaus. Mengestraße Richtung Nordwesten. Okay, Mengestraße Richtung Nordwesten. Die Kacke ist halt, ich kenne mich null aus in Hamburg. Pflege in Wilhelmsburg, Pflegedings in Wilhelmsburg. Mengestraße, Mengestraße. Könnte hier irgendwo sein. Ich klicke einfach mal hier hin. Mengestraße! Nice! Okay, warte mal jetzt hier. Hier ist eine große Kreuzung. Hier ist eine große Kreuzung, hier ist ein McDonald's. Hier ist ein Tunnel und hier ist eine Zugüberfahrt. Das müsste hier sein. Oder hier vorne. Hier! Wir sind hier! Oh mein Gott, wir sind hier! Ich hab's! Let's go, baby, let's go! Aber er hat es auch, er war genau da. Scheiße! Okay, das wird so spannend. Ich unmute mich jetzt und will hören, was er zu sagen hat. Ich war 48 Meter daneben. Let's go, warte mal, jetzt will ich ihn hören. So, ich bin wieder da. Wie viele Punkte hast du? Also, beim letzten hatte ich 4997. Du warst auch sehr, sehr nah dran. Aber View Summary, also ich hatte insgesamt 20.820 Punkte. Ja, ich habe 23.000. Scheiße, okay. Ja, ich habe Jetzt hab ich mal eingeloggt. Jetzt hab ich mir mal Mühe gegeben. Fuck, ja, in Dortmund habe ich was gemacht, beziehungsweise Düsseldorf. Es war Düsseldorf und ich habe Dortmund. Das war ultra schwere Ecke. Ultra schwere Ecke, weil das alles so nah zusammenhängt und entweder geht's nach Essen, Düsseldorf, das ist alles nah beieinander. Deswegen. Ja, wirklich. Mein Glück war aber auch, dass ich Hamburg relativ schnell immer erkannt habe. Ja, es waren drei Hamburg-Runden, aber ich war alle richtig, so halbwegs so. Ich hatte die Stadt halt richtig, aber sonst war ein bisschen sus, alles Hamburg, Mann.